Hallo miteinander, liebe Leute. Ich begrüße euch allerherzlichst zu einem, ja, nicht Let's Play, sondern Infovideo. Und zwar, endlich ist der Patch 1.2 draussen. Schaut das mal an, wie geil. Grandios, oder? Jetzt gehen wir mal auf einen rauf. Das kann man nämlich jetzt ohne Problem, das ist so cool. Man kann einfach da, hopp. Oh. Komm, geh rauf, Exitus. Genau. Man kann auf jeden Fall rauf. Das ist ultra cool, wirklich genial. Dann gibt es noch neue Ozelots, also Wildkatzen. Ich weiss nicht, ob man sie zähmen kann, ob man mit dem herrühren oder mit herschleichen muss machen. Ich weiss es nicht. Hm? Ist Fisch? Die wollen einfach keinen Fisch. Der Koch, den habe ich auch schon probiert, keine Ahnung. Egal. Was ist noch neu? Ah, Moment. Wieso habe ich nur einen Knochen? Okay, der gehört mal mir. Das ist doch komisch, im Creative Modus hat man doch sonst unendlich Zeugs. Egal, machen wir es so. Du, komm. So, jetzt sind beide lieb mit mir. Komm. Komm mit. Die sollten jetzt eigentlich ein Kind machen. Ich weiss aber nicht, wie. Vielleicht müssen sie einfach ein Weile lang zusammen chillen, dann gibt's Babys. Wer weiß. So, dann möchte ich euch nochmal etwas zeigen, und zwar die neuen Setzlinge, die sind auch schön. Ihr kennt eben die Bäume logischerweise. Jetzt. Ey, sind wir da überall auf Bäumen rum? Voll hart! Ey, ich find's grandios, ich sag's euch, so Dschungel, ich liebe Dschungel über alles. Aber ich möchte eigentlich noch etwas demonstrationieren. Und zwar. Jetzt lassen wir mal. Ah, da geht's wieder eben nicht. Das ist einfach der Vorführeffekt, irgendwie geht's nicht. Egal, ich zeig's euch nachher im anderen Gebiet. Dann neu ist auch noch Villagers, also Dorfbewohner, können Kinder haben, wenn sie genug Platz haben. Wo ist die Sonne? Müsste dort hinten sein. Dort, ja. Da seht ihr einen grossen Baum, den habe ich mit 4 Setzlingen nebeneinander gemacht und dann ein bisschen Knochenmehl, ein Knochenmehl und BAM! Ist es so einer geworden. Der Hammer. Das ist echt geil. Ich fühle den Shit. Oh. Ich kann eigentlich hochklettern probieren. Ah, ich check's da mit dem Creative Flug einfach nicht. Ich habe den Zombies Fly Mod eben. Ist viel besser. Egal, man kann es auf jeden Fall sehen. So. Gut, eben Dorfbewohner, Kinder und so. Ich habe bis jetzt noch keinen gesehen. Vielleicht müssen sie auch wirklich in einem Dorf sein, das selber erstellt worden ist. So, wie ihr wisst, die Bedrohung vor Dorfbewohnern ist gross, dort hinten seht ihr Schweine. Die Bedrohung vor Zombies ist gross, darum brauchen wir Eisengolems, um uns zu verteidigen. Zombies sind jetzt auch anders, sie können besser agieren. Also sprich, sie gehen auch die Türen rein. Sie gehen die Türen aufklopfen, wenn man nicht wirklich einen Eisengolem hat. Und brutal. Brutal. Nein, aber es ist schon recht übel. Es wird gerade Nacht. Moment geschwind, ich unterbreche ganz kurz die Aufnahme. Und dann sehen wir uns gerade wieder. He? So, da bin ich wieder. Schaut das mal an. Jetzt können wir da zuschauen. Die Dorfbewohner gehen rein. So, komm. Sonst wirst du vom Zombie gepackt, ich sag das. Ja, es sind zu viele da. Geiler Ton. Egal, was ich demonstrieren, auf jeden Fall. Zombies, die reinstürmen. Es ist so herrlich. Leute, es wird so übel. Ich spiele es im Moment auf schwierig. Das erkläre ich dann im nächsten Let's Play alles, was ich jetzt im Moment mache. Es ist so herrlich. Kommt nochmal weg da. Muss die Eisengolems weglocken. Ah, lass mich sein. Dort unten hat es Dorf, wo wir schützen den. Ja. Resident Evil. Ah, das wird geil, Leute. Das wird so geil, jetzt Minecraft spielen. Also, ich kann euch das Zeug zeigen. Ich hoffe, ich habe nichts vergessen. Jetzt gehen wir mal schauen. Auf jeden Fall gibt es auch noch neue Blöcke und so. Ich kann jetzt nicht genau sagen, was. Oder überhaupt, aber what the hell? Es gibt coole Sachen, coole neue Sachen. Da gibt es eben nichts. Ja, ich glaube, ich habe alles gezeigt, was ich kann. Morgen wieder mit einem neuen Let's Play, denke ich. Und bis dann alles easy bleiben. Oder so. Mir ist gerade nichts in den Sinn gekommen. Peace.